Hallo und herzlich willkommen auf Epic. Heute bei uns von Nextorch das WL30 3-in-1 Multi-Tactical Light. Bevor wir mit dem Video beginnen, ihr habt es gerade im Disclaimer gesehen, wir sind heute nicht in Deutschland am Drehen, sondern in Österreich, haben hier auch eine Airsoft-Pistole für die Demonstration und haben hier unseren Waffen-Laser-Lichtmodul unten dran, weil das hier in diesem Land erlaubt ist. Das heißt, entsprechend bitte auch bei der Nutzung oder beim Kauf natürlich auch die entsprechenden Landesgesetze beachten. Wenn ihr eine Ausnahmegenehmigung habt, keine Frage. Deswegen zeigen wir euch das Video auch zum einen für die mit Ausnahmegenehmigung in Deutschland und für alle anderen EU-Länder, wo es erlaubt ist, eben die WL30 von Nextorch. Die WL30 ist tatsächlich das Flaggschiff von den Pistolenlichtern, würden wir jetzt sagen. Ich weiß nicht, ob Nextorch das selbst sagt, aber von unserer Meinung nach ist das Flaggschiff, weil es am meisten Funktionen bietet. Das kann jetzt natürlich für den einen oder anderen auch nicht so sein, wenn vielleicht jemand sagt, ich brauche eigentlich nur Weißlicht an der Pistole und brauche keine Laser, wäre das natürlich die falsche Wahl, aber hier habt ihr auf jeden Fall alle Optionen, die es gibt. Ihr habt einmal Weißlicht, ihr habt grünes Laserlicht und ihr habt auf der anderen Seite nochmal ein IR-Licht. Bedeutet IR, grünes Licht, Weißlicht. Bevor wir uns über die Funktion unterhalten, haben wir einmal für euch kurz die Spezifikation. Die Lampe ist in der Länge 80 mm lang, 40 x 45 in Breite und Tiefe und wiegt 115 Gramm ohne Batterie. Batterie wird sie betrieben mit einer CR123. Die wird auch ganz einfach von vorne eingeschraubt. Das heißt, selbst wenn die Lampe montiert ist, müsst ihr nicht die Lampe demontieren, um die Batterie einzusetzen. Ihr habt hier schön auf der linken Seite auch nochmal aufgedruckt, in welche Richtung die Batterie eingesetzt wird. CR123 von vorne einsetzen, Lampenkopf wieder aufschrauben und fertig. Das wäre tatsächlich dann auch der Lockout-Modus, dass ihr hier das Ganze lose dreht, um dann den Kontakt zu trennen, damit die Lampe nicht mehr funktioniert. Und dann könnt ihr es wieder reinschrauben, damit die Lampe funktioniert. Die Laufzeit der WL30 beträgt 1,5 Stunden für die Weißlichtfunktion. Dann habt ihr nochmal 10 Stunden für den grünen Laser. Und für den IR-Laser habt ihr eine Laufzeit von 24 Stunden. Also tatsächlich, wenn ihr den IR-Laser einschaltet, könnt ihr den einen ganzen Tag anlassen und die Batterie macht das auf jeden Fall mit. Von der Leistung her haben die beiden Laser jeweils 5 Milliwatt, sind wir also im augensicheren Bereich. Und ihr habt hier ein Weißlicht mit 400 Lumen, was 3025 Candela entspricht bei dieser Lampe. Von der Bedienung her ist die Lampe sehr simpel gehalten und zwar beidseitig in Anführungszeichen, denn die Laser sind tatsächlich nur einseitig bedienbar. Also das heißt, ich habe auf der einen Seite den IR-Laser, auf der anderen Seite den grünen Laser, aber für das Weißlicht habe ich hier ein Pedal und das ist auch gleich belegt. Bedeutet, egal ob mit links oder rechts, ich habe hier immer die gleiche Bedienung. Bedeutet, ich drücke das Pedal einmal nach unten leicht, habe ich Momentlicht, drücke ich es durch, kriege das auch akustisch noch bestätigt und habe dann mein Dauerlicht und kann dann die Lampe auch komplett benutzen. Das geht hervorragend mit dem Daumen von der linken Hand, in meinem Fall jetzt, aber auch genauso mit dem langen Finger der rechten Hand. Ich meine, das würde man natürlich nicht machen, weil den braucht man dann zum Abziehen in dem Fall. Aber ich könnte sie hier einschalten und dann wieder umgreifen, falls die andere Hand in irgendeiner Weise verhindert wäre. Für die Einstellung der Laser gibt es natürlich eine Höhen- und Seitenverstellung. Die findet ihr einmal hier auf jeder Seite für jeden Laser und einmal auf der Unterseite, was wiederum auch schon darauf schließen lässt, dass die Laser nicht synchronisiert sind. Bedeutet, ihr müsst jeden Laser einzeln einstellen. Man kann aber auch beide Laser parallel betreiben. Das heißt, für den gesetzten Fall, ihr habt ein Nachtsichtgerät, der Kollege hat keins, könnt ihr beide Laser einschalten. Dann hättet ihr den grünen Laser und natürlich auch den IR-Laser noch nebendran. Und dann wäre das kein Problem. Wobei natürlich auch ihr mit dem Nachtsichtgerät den grünen Laser sehen könntet. Aber es wäre eine Option, dass beide Laser verfügbar sind. Für die Montage habt ihr hier eine Schraube, die mit einem Werkzeug zu lösen ist. Und da kann ich dann entsprechend das Ganze auch relativ schnell von der Waffe herunternehmen, indem ich hier einfach die Schraube löse. Den Rest kann ich mit der Hand dann lösen und kann dann hier das Ganze abnehmen. Jetzt sieht man auch hier schön, dass die Pedal
ein Stück weit nach außen stehen. Das heißt, die Lampe ist hier an dem Teil am Triggerguard der Pistole anliegend und dann habe ich hier einen sehr, sehr sauberen Abschluss, was es natürlich dann auch wieder einfacher macht, wenn man mit der Waffe umgeht. Häufig wird natürlich bei so einer Waffenlampe auch gefragt, was kann man für ein Holster hierfür verwenden. Aktuell bietet euch Black Trident in Österreich die entsprechenden Optionen. Da könnt ihr schauen, die haben alle Nextorch Waffenlampen vorrätig und können dann auch für viele Pistolentypen euch die entsprechenden Holster bauen, auch in ganz vielen Varianten. Packen wir euch auf jeden Fall nochmal für Black Trident den Link in die Videobeschreibung und dann könnt ihr da schauen, was für euch das richtige Holster ist, denn das ist ja immer auch eine wichtige Geschichte. Wir haben es uns natürlich auch nicht nehmen lassen, die Lampe für euch auch nochmal im scharfen Schuss zu testen. Auch hier haben wir nichts zu beanstanden, funktioniert einwandfrei, also die Bedienung sowohl mit der rechten als auch mit der linken Seite, mit den Peddeln, sei es Mondlicht oder sei es Dauerlicht oder sei es der IR oder der Grünlaser, das funktioniert alles so, wie das soll. Wir sind gespannt, wie sich das Ganze auf Dauer schlägt. Das können wir natürlich nicht testen, aber vielleicht habt ihr auch schon die Lampe im Einsatz oder plant das und könnt uns dann da entsprechendes Feedback geben. Zum Schluss haben wir noch für euch natürlich, für Nextorch üblich, gibt es da eine Deklaration für die Wasserdichtigkeit und die Fallsicherheit. Wir haben hier eine Fallsicherheit von 1 Meter und die Lampe ist wasserdicht nach IPX4. Die Nextorch WL30 3-in-1 Multi-Tactical Light bekommt ihr bei nextorch.de in Deutschland mit dem entsprechenden Behördennachweis oder für eure Tätigkeit, die euch zur Ausnahme des Führens oder Besitzens generell ermächtigt. Ansonsten für alle anderen, die das frei kaufen können in anderen Ländern, wo die Waffengesetze entsprechend natürlich auch zu beachten sind, können die Lampen bei allen Händlern kaufen, die Nextorch führen. Wir blenden euch hier den Link zu Nextorch Deutschland direkt mal ein. Was sagt ihr zu dieser Lampe? Habt ihr sie vielleicht selbst schon im Einsatz? Habt andere Lampen oder andere Präferenzen? Schreibt uns das gerne mal in die Kommentare. Wir bringen euch auf jeden Fall auch noch die anderen Waffenlampenmodelle von Nextorch, um euch auch den bestmöglichen Vergleich zu bieten. Und von daher bleibt und ist es spannend bei uns. Wie immer an dieser Stelle liken, Abo, Glocke klicken, bleibt sauber und sicher. Bis dann, macht's gut. Bye bye.